kann auch nicht sagen. Oh Mann, das sieht aus wie ein Feuerwerk, ja? Oh, ich hätte jetzt schnell einfach nach oben geworfen. Aber nicht an jemanden rankommen. Genau, eine Rakete nach oben. Weit! Ja, die eine ging bis nach hinten. Ja, eben war eine. Ja, das hat man voll gesehen, die war geil. Da war da eben noch weiter. Ja, die meinte ich ja. Ja, gut, das muss aber sehen, das ist halt Die waren noch Ich meine, Mama! es wäre jetzt genauso was anderes, wenn du... So, Anne, wollen wir in der Hütte Du schwitzt ja schlafen? auch anders über dich, wie beim Robin. Schlaf bei meiner Mama. Ich und meine Mama müssen Schlafsack teilen. Vater und so, wenn der Ja, wir noch schlafen Kontakt hätte und so, und alles so wäre wie beim Robin, dann würde es ja auch Ja, sagen. ja. Ja, das würde ich auch sagen. Hier, naja, Hier,